ganz viel Schnee für diese Jahreszeit. 15. Februar. Haben wir ganz schön viel Schnee da. Das ist bei uns der Wald im Züttensee. Ja, das ist einfach ein Traum bei dem super schönen Wetter. Wollen wir das ausnutzen. Ja, mit dabei ist der Ferdi. Ja, Ferdi. Ja. Ja, da gehen wir jetzt eine kleine Runde. Gigantisch. Geil. Ja, das hätte man schon früher gebraucht. Viel Schnee und dass er dann liegen bleibt. Da kann man schön langlaufen, wenn es schön Wetter ist. Aber das, was wir jetzt die ganzen Wochen gehabt haben, Schnee, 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 das ist einfach scheiße. Aber wenn er mal schön liegt, so wie jetzt bei dem supergeilen Wetter, ja, das ist natürlich dann schon ein Traum. Ja, Schlittschuh laufen kann man. Schauen wir mal, wie lang das der noch zugefroren bleibt. Ja, unser schöner Züttensee. Ist einfach ein Traum. Die Natur genießen, den frischen Schnee. Super, einwandfrei. Langlaufloipen. Ja. Ja, und das ist meine Heimat. Marwang City. Das ist bei Grabenstätt. Kann man schon aushalten. Da geh ich hin. Also ich gang da nimmer weg, weil mir han da schon 20 Jahre. Und ein super geiles Dorf. Ja, Tüttensee haben wir nicht weit. Zum Chiemsee haben wir 7 Kilometer. Ja, ein schöner Wald, den wo ich euch jetzt gezeigt hab, mit Tüttensee.